Sonntag schweres Spiel zu Hause gegen Magdeburg, personelle Situation. Ja, wir haben leider 2 Muskelverletzungen von 2 Ausfällen mit Simon Severins und Markus Thieis. Und zudem hat sich Timo Gebhardt immer noch leichte Probleme mit der Achillessehne, wieder so am Sonntag auch nicht im Kader sein. Und sicher dann nächste Woche wieder voll einsteigen und dann wieder Thema sein. Sonst ist soweit alles an Bord. Ja, zum Spiel. Jeder kann sich, glaube ich, noch gut an das Hinspiel erinnern. 5:1 in der Schlussminute den Anschluss oder den kosmetischen Treffer erzielt. Also da sieht man alleine schon an dem Ergebnis, dass wir im Hinspiel ja, ein schlechtes Spiel anscheinend abgeliefert haben und brauchen jetzt dann sicherlich eine Top-Leistung in dem Spiel. Tabellenkonstellation ist auch klar. Magdeburg hat sicherlich keinen positiven Lauf in den letzten Wochen, wird alles dafür tun, dass sie bei uns punkten. Es sind jetzt 3 Punkte von diesem ja, schwierigen Platz 17 entfernt. Als Zweitliga-Absteiger mit einem Riesenkader, mit einem Superkader, mit ja, finanzieller Struktur, um den Wiederaufstieg anzustreben. Das oder das Szenario, das man sich dann vorstellen kann, wenn man runtergeht aus der 2. Liga, hat eigentlich Ambitionen wieder aufzusteigen und am Ende muss man den freien Fall ein Stück weit stoppen, von dem her glaube ich, dass es schwierig für uns wird. Der Gegner wird alles dafür tun, den Bock umzustoßen. Sie sind auswärts schwer zu besiegen. Sie haben jetzt zwar erst auswärts 2 Spiele gewonnen, aber sie haben erst 2 auswärts verloren. Und wer auswärts sagen wir, nur 2 verliert von 12 Spielen, zeigt schon, dass er schwer zu bespielen ist. Ja, und uns wird sicherlich auch einen Gegner erwarten, der jetzt durch den Trainerwechsel und vor allem durch die Veränderungen, die jetzt sicherlich auch in die letzten wenig positiven Ergebnisse sorgen, dass die alles dafür tun, dass sie auch Personal auf den Platz bringen, die 100%ig bereit sind für das Spiel, eine Systematik finden, wenn sie griffig spielen können. Also von dem her, wie gesagt, müssen wir schon auf verschiedene Varianten und Systematiken einstellen. Und, ja. Aber für uns gilt wie immer, wir wollen zu Hause gewinnen, wir wollen zu Hause unseren Fans ein gutes Spiel liefern, wir wollen zu Hause unsere Serie weiter ausbauen. Wissen wir auch, dass es nicht einfach ist, kann sicherlich auch ein Stück weit ja, oberflächlich nachvollziehen, dass die Unentschieden, die wir jetzt momentan so an den Tag gehen, das eine oder andere vielleicht den einen oder anderen sauer aufstoßt. Aber ich kann immer wieder daran erinnern, wir haben jetzt in Meppen gespielt, die waren am Platz vor uns. Unser letztes Unentschieden zu Hause war gegen die Mannschaft, die war auch 2 Plätze vor uns. Also ich glaube, wir tun gut daran, die Dinge realistisch einzustufen. Und das, glaube ich, im Sommer war das keine Spitzenmannschaft bei 60 zusammengebaut. Und wie ich übernommen habe, war das immer noch keine Spitzenmannschaft. Wir tun alles dafür, dass wir immer eine Spitzenmannschaft werden. Momentan sind wir aber dann ein Stück weit davon entfernt. Und wie gesagt, deswegen sind Platz 3, Platz 2, Platz 1 sicherlich Träumereien. Aber die harte Realität ist der Platz 17. Und da haben wir 9 Punkte Vorsprung und wir können jetzt halt, mit dem Konkurrenten, der hinter uns ist, haben wir wieder eine gute Chance, Boden gut zu machen und das Spiel letztendlich auf unsere Seite zu ziehen und dann Magdeburg am Ende dann auf 9 Punkte Abstand hinter uns zu bringen. Das wird am Ende der Plan für das Spiel sein. Ansonsten ja, sind wir gut vorbereitet, eine gute Trainingswoche hinter uns bis jetzt und hoffen, dass wir die letzten beiden Tage, heute bei herrlichem Sonnenschein in München, dass wir das gut hinbekommen und am Sonntag topfit auf den Platz kommen. Haben Sie das nicht entschieden, wer Marius Mitchell? Noch nicht ganz, also wie gesagt, wir sind momentan so ein bisschen auf dem ja, endgültigen Festlegen des Plans. Also wir wissen jetzt nicht, wie Magdeburg endgültig spielt. Für uns gibt es sicherlich jetzt, ja, ein 1:1 Wechsel mit Herbert Paul, ist sicherlich eine Option. Wir haben aber auch die Möglichkeit, in der Dreierkette zu spielen. Und mit Herbert haben wir einen Spieler, der Dreierkette spielen kann. Also wie gesagt, das haben wir sicherlich jetzt momentan am Überlegen. Also die Systematik ist das eine. Auf der anderen Seite brauchen wir einfach einen riesen Grip im Spiel. Wir müssen in die Zweikämpfe präsent sein. Magdeburg hat eine ganz abgezockte Mannschaft, eine sehr erfahrene Mannschaft. Spieler, die eigentlich alle höherklassige Erfahrungen haben. Das sind eigentlich
sagen, das Zweitligaspieler auf dem Platz. Und von dem her wird es schwer, dass wir auch die Saison allein mit der Systematik besiegen müssen, einfach die Zweikämpfe da sein. Wir müssen zu Hause, so wie wir das jetzt eigentlich auch unter meiner Regie jetzt eigentlich immer hinbekommen haben, wir müssen griffig sein und wir müssen vor allen Dingen über 90 Minuten brauchen wir stabil spielen. Sie dämpfen ein bisschen die Träume der Fans, aber andererseits, Sie werden auch feststellen, dass die Spieler immer selbstsicherer werden. Wir sind dann seit 11 Spielen unbesiegt und das lässt natürlich die Brust auch ein bisschen wachsen, oder? Ja, soll also sein. Also wenn die Brust nicht so schmal wäre und wir hätten so eine Gänsebrust, also ich glaube, wir haben schon eine Lügenbrust momentan und das ist ja gut so. Aber wie gesagt, man muss aber trotzdem einmal die Qualität des Gegners einbeziehen. Toll, die Serie, wir sind 11 Spiele umgeschlagen, das ist auch das, die im Leistungssport unterwegs sind, wissen es, dass es eigentlich ein Riesenvorteil ist. Lieber habe ich eine Serie über 11 Spiele, als wenn ich dann sage, ich kriege ja nur einen Punkt für den Unentschieden und für den Sieg 3 Punkte, lieber verliere ich doch 2 und gewinne wieder 1. Nee, das gibt ja so viel Rückenwind, es gibt ja so viel Selbstvertrauen, es gibt ja so viel Selbstbewusstsein, du hast so eine Körpersprache, du hast am Ende auch das Gefühl, so wie ein Weppen, dass dir auch einen Rückschlag am Ende nichts anhaben kann und du kriegst das Spiel schon wieder eben auf der Seite, da musst du dann deine Dinge wieder gut erledigen. Von dem her, wie gesagt, ist es schon gut, aber wir müssen trotzdem die Situation realistisch einschätzen und das ist einfach ein Realismus, ein Stück Demut. Die Woche habe ich gelesen, das geht unserer Gesellschaft ein bisschen verloren. So ein Münchner Professor hat diese Woche mal ein Interview geschrieben, Demut ist das, was der Gesellschaft momentan fehlt. Und das merke ich also im Fußball ein Stück weit auch. Wir haben jetzt, sind viele Plätze hochgegangen, sind jetzt so momentan wieder ein paar Plätze nach unten gegangen, aber im Tabellenbild hat sich eigentlich für uns verbessert. Das kämpfen momentan 12, 13 Mannschaften gefüllt um diese ersten 3 Plätze. Ich sehe uns nicht dabei momentan, bin ja ganz ehrlich, auch wenn das manche sagen, 6 Punkte nach oben. Wenn wir das schaffen, dass wir uns Woche für Woche weiterentwickeln, haben wir sicherlich hinten raus für eine Chance. Aber aktuell ist für uns absolute Prämisse ist Platz 17. Und solange Viktoria Köln und Chemnitz so eine gute Form haben, müssen wir alles dafür tun, dass wir die auf Distanz halten, unsere Spiele erfolgreich gestalten können und uns einfach selber für uns entwickeln. Und wenn wir besser werden, wenn wir so wie das wir jetzt gegen Meppen teilweise gemacht haben, und vor allem in Meppen unsere Schwächen aufgezeigt bekommen haben, dass wir nicht 90 Minuten stabil momentan Fußball spielen, dass wir Phasen drin haben, wo wir nicht gut auf dem Platz sind, wo wir Phasen drin haben, wo wir gut sind, aber wir können die Tore nicht machen. Solange wir die Phase in den Griff kriegen, brauchen wir uns mit Platz 1, 2 oder 3 nicht beschäftigen. Ist denn schon klar, ob Tim Rieder spielen wird oder sagen Sie, nee, der braucht noch ein bisschen, der ist besser als Joker? Nö, weder noch. Also ich glaube, das wird die Woche jetzt nochmal einfach mal zeigen. Ich denke, wir waren zufrieden, dass er 45 Minuten noch ein richtig gutes Spiel gemacht hat. 90 Minuten ist wieder ein anderes Match. Deswegen ist es schon wichtig, wie er die Woche durchs Training kommt. Ich denke, für ihn jetzt auch war trotzdem nochmal gut, dass wir am Montag, Dienstag 2 Freitage gehabt haben, dass wir die anderen Spieler am Sonntag letztendlich in den Testspielen und im Einsatz gehabt haben. So haben alle die Woche eigentlich eine gute Belastung gehabt. Wie gesagt, die 2 freien Tage haben wir auch gemerkt, es hat den Spielern gut getan. Sie waren frischer, sie haben wieder nur einen Tick galliger waren sie im Training auch, und aufmerksamer. Und wie gesagt, da brauchst du wieder einmal einen Tag mehr frei. Wir haben jetzt seit Januar eigentlich, seit 6. Januar haben wir eigentlich durchgeschrubbt und von dem her, wie gesagt, war das jetzt gut. Aber wir brauchen natürlich jetzt, wie gesagt, am Sonntag müssen wir schauen, dass die Spieler auf den Platz kommen, die von Beginn an stabil spielen, ob der Team dabei ist. Ja, kann sein, aber ich will jetzt mal nicht unterschreiben. Wie gesagt, ist bei ihm trotzdem so, der war ein paar Wochen raus. Und das sehen wir jetzt auch bei den anderen Spielern, eine lange Ausfallquote ist dann schon schwierig, am Ende 90 Minuten stabilen Drittliga-Fußball auf einem Top-Niveau letztendlich absolvieren zu können. Wie sehen Sie denn eigentlich so die Personalplanungen für die neue Saison? Es geht ja alles so ein bisschen schleppend, oder haben Sie eine andere Sichtweise? Ja, also für mich geht es nicht schleppend. Wie gesagt, weil ich lebe, und das macht sich blöd an, ich lebe im Hier und Jetzt. Sicherlich tun glaube ich, die Geschäftsführer, und vor allem der sportliche Geschäftsführer, mit der Scouting-Abteilung alles, dass wir für alle Szenarien vorbereitet sind, für den Sommer, dass wir uns kadertechnisch aufstellen. Das heißt, so wird es die Woche mit Marius Wölsch, dass wir mit unseren Spielern verlängern, die wir kennen. Und kennen tust du am besten die, was du jeden Tag im Training hast, vom Charakter, also vor allen Dingen, was sie momentan zur Leistung imstande sind, oder vor allen Dingen auch, das ist für mich das Entscheidende, wo du dich noch hin entwickeln kannst. Und das ist momentan das Feld, was wir aktuell beackern. Sicherlich dann auch noch alle Szenarien abzudecken, was könnte uns perspektivisch verstärken.
Und das stimmt, das ist die Hauptaufgabe für mich ist. Ich muss einfach aus der Mannschaft, die wir aktuell haben, die muss ich besser machen. Und damit wir in der Saison einfach nur eine super Saison ausmachen können. Und deswegen brauchen wir nicht beschäftigen, was passiert jetzt am 1. Juli, was passiert am 1. August, was passiert am 1. September, was ist an Kohle zur Verfügung. Die Dinge kann ich nicht beeinflussen, sondern ich kann beeinflussen, was wir heute um 13 Uhr im Training machen. Wenn wir heute um 13 Uhr richtig gut trainieren, wenn die Spieler wieder einen Sprung machen, dann freut mich das. Wenn die Spieler jetzt einfach die Mannschaft ein Tick noch geschlossener wird, kompakter wird jetzt auch, und vor allem die Situationen, die unser Gegner bietet, besser annimmt, dann sind wir auf dem Weg zu einer Spitzenmannschaft. Und dazu einen Job, das muss ich hinbekommen. Und deswegen interessieren mich momentan alle anderen Szenarien nicht einmal am Rande. Ich werde bezahlt, dass ich hier die Mannschaft für Sonntag top vorbereite. Das ist mein Job hier und mit dem setzen wir 24 Stunden am Tag aneinander. Aber trotzdem würden Sie die Mannschaft gerne in der Spitze verbessern? Ja, das will jeder Trainer. In der Spitze, ich will vor allen Dingen den ersten Punkt einmal verbessern, dass wir einfach jeder Spieler besser wird. Und wenn wir jetzt so den Kader anschauen, ich glaube, wir haben schon große Schritte gemacht seit November. Es haben sie junge Spieler in den Vordergrund gespielt, also vor allem jetzt auch ältere Spieler, um einfach nochmal einen Leistungsschub gekriegt. Und da ist jetzt nicht bloß Sascha Mölders gemeint, sondern Philipp Steiner und Erben Berzli, kannst du nehmen, wenn du willst. Wir sind einfach grundsätzlich besser geworden. Und das wird auch für die Zukunft, sind wir nicht befreit davon, dass wir diesen Prozess einstellen, dass wir den Prozess unterbrechen, sondern, und das ist das Gute, wenn du einen Haufen Leute im Training hast. Jeder muss wachsen sein, jeder muss am Ende auch versuchen, für sich das nächste Level zu erreichen oder zumindest, wenn er momentan ein gutes Level hat, dass er das Level bestätigt. Und wenn er das Level nicht bestätigen kann, dann spielen andere dafür. Wie gesagt, und deswegen ist das der Prozess, der mich beschäftigt und alles andere ist Zukunftsmusik. Und mit Dingen, die am Ende nicht greifbar sind, da wo ich nichts davon habe, da wo ich dann nur mehr oder weniger rumfantasiere, bringt mir nichts. Und für mich ist entscheidend, was wir heute im Training haben, was wir morgen im Training haben, wie die Spieler das Training annehmen und wie wir als Ende, und das ist, glaube ich, immer bei einem großen Kader und in der Saison, wo dann schon so ein Stück weit manche Spieler sich vielleicht ein bisschen außen vor fühlen, dass der Teamgeist einfach in Ordnung bleibt, dass die Kabine lebt, dass wir in der Kabine einfach eine gute Stimmung haben und jeder sich am Ende dem Ziel unterordnet und einordnet, dass die Mannschaft und der Verein erfolgreich ist. Ist für Sie aktuell die Spitzenmannschaft in der Liga, außer Bayern? Ja, Bayern hat den besten Kader in der Liga. Das war schon, wie wir gegen sie gespielt haben vor ein paar Monaten, die haben die größte Gehaltsstruktur und den größten Wert der Spieler. Also ist die beste Mannschaft, Punkt. Da gibt es sicherlich Mannschaften, die vielleicht jetzt dann mehr Erfahrung haben. Ich denke, dass schon die Mannschaften, die jetzt aktuell vorne sind, Top-Kader haben, ob das jetzt halt Duisburg, Ingolstadt ist und vor allen Dingen auch Braunschweig und Magdeburg. Das sind für mich Mannschaften, die haben das Gehaltsvolumen, das entsprechend ist, und die Kaderstruktur mit erfahrenen Spielern, mit routinierten Spielern, mit Spielern, die wissen, wie es geht, aber auch mit jungen, interessanten Spielern. Und das haben wir auch in Meppen gesehen, da sind Spieler drin, da sind Einzelspieler drin, die würden in unserer Mannschaft auch zu den Top 3 oder zu den Top 5 gehen. Und Mannheim, wichtig wird für uns immer sein, dass wir trotzdem jedes Spiel gut hinbekommen, aber wenn vielleicht die individuelle Qualität der Spieler vielleicht vom Gegner besser ist. Und das haben wir zu Hause gegen Braunschweig gesehen, dass wir dazu imstande sind, solche Mannschaften besiegen zu können. Und wir haben auch gesehen, dass wir gegen extrem ausgeglichen, aber auf einem sehr, sehr guten Niveau ausgeglichene Mannschaft in Mannheim, dass wir die auch fußballisch beherrschen können, aber, bewusst aber, dass uns Details noch fehlen, dass wir die Mannschaften auch deutlich schlagen können. Deswegen brauchst du einfach, um die Spitzenmannschaft zu sein, musst du die Spiele gewinnen, aber, und das sieht man auch, Duisburg hat eigentlich einen riesen Lauf. Und da sagen manche, wir haben jetzt in Zwickau 2-2 gespielt, in Zwickau 2-2 zu spielen, das ist alle Ehren wert. Und in Meppen 1-1 zu spielen, das ist ein Top-Ergebnis. Und ich weiß, dass natürlich immer die Fans natürlich sagen, was ist Meppen? Wo kommen die her überhaupt? Gibt es die überhaupt? Ja, die sind einen Platz vor uns, die haben eine Top-Mannschaft, die spielen eine super Saison und haben einfach den Kurs, den sie eingeschlagen haben, den verfolgen sie beharrlich, und das ist genauso ein Zwickau. Und da sieht man jetzt auch, dass es gegen solche Mannschaften einfach schwer ist. Und du musst Woche für Woche an die Grenze gehen, und die Liga ist ausgeglichen. Deswegen spielen gefühlt 13 Mannschaften den Aufstieg. Aber ich spiele gefühlt aber auch
15 Mannschaften um Abstieg irgendwie so. Und deswegen ist es immer so, wo bist du jetzt? Und ich weiß, dass die Leute, die mit der Saison momentan schwer was anfangen können, ja, sind jetzt wie vorne dabei, sind wir hinten dabei, sind wir im Niemandsland, weder noch. Wir sind weder vorne dabei noch hinten dabei noch im Niemandsland. Wir sind in einem harten Wettbewerb, stecken wir. Da haben wir jetzt momentan spielt auf 22 oder 23. Und in dem Wettbewerb müssen wir uns Woche für Woche strecken. Und wo die Reise hingeht, können wir erst in ein paar Wochen richtig beantworten. Ich hoffe, und das ist meine inständige Hoffnung, da tue ich alles dafür, dass wir ein Thema abpacken können, und das ist der Platz 17. Dass wir uns mit dem Thema mal irgendwann noch nicht mehr beschäftigen müssen, und momentan müssen wir uns damit beschäftigen. Das ist einfach der Respekt vor der Liga, das ist der Respekt vor den gegnerischen Mannschaften, dass wir uns mit diesem Platz 17 beschäftigen müssen, ob wir wollen oder nicht. Und das ist auch unserer Mannschaft geschuldet, weil wir haben hier keine Spitzenmannschaft verpflichtet, wir haben hier keinen Etat von 10, 20, 30 Millionen, keine Ahnung, was man da braucht, damit man die Spitzenmannschaft, sondern wir haben eine Mannschaft, die interessant ist, die talentiert ist, die irgendwo auch so eine Besonderheit in manchen Situationen hat. Und das gilt so weiterzuentwickeln, damit wir am Ende in der Liga unsere erste Saisonziel erreichen. Das ist mit dem Platz 17 weit weg zu sein und am Ende rechnerisch mit dem Platz nächster Saison zu sein. Was fehlt denn 60 zu einer Spitzenmannschaft aus Ihrer Sicht? Vieles, das ist ganz, ganz vieles. Also das ist 18 Jahre, wenn man 11 Spiele umgeschlagen ist, dann hat man, weil man halt schon vieles neu sieht. Ich sehe natürlich auch viel Gutes, was wir können, keine Frage. Wir haben eine Riesenmentalität, wir haben mittlerweile eine gute Spielstruktur, wir haben Spielkontrolle in vielen Bereichen. Aber wenn du Spielkontrolle hast, musst du deine Dinge zu Ende bringen. Wir haben mit Meppen, die nach der Halbzeit 20 Minuten lang waren wir die bessere Mannschaft. Da haben wir dann bis der Meppen wieder umgestaltet, haben wir das Spiel relativ gut im Griff gehabt, aber wir schießen dann nur ein Tor. Wir haben aber auch nicht dann in der Phase, wenn wir das Spiel im Mittelfeld eigentlich so mal in den Griff gehabt haben, haben wir uns aber auch nicht so viele Torchancen ausgespielt. Sondern wenn du eine Überhand ganz kurz im Spiel hast, dann musst du Torchancen ausspielen, so wie es uns das gegen Mannheim gelungen ist, gegen Braunschweig gelungen ist. Da musst du Überhand halten und dann musst du die Torchancen aber dann auch verwerten. Das machen Spitzenmannschaften. Und da sagt man momentan dabei, ich bin froh, dass wir jetzt eine gute Struktur in unserem Spiel haben, dass wir die Systematik griffig ist, dass uns viele Leute, das ist auch ein Kompliment, dass uns viele Leute als Spitzenmannschaft wahrnehmen, das ist ein tolles Kompliment, aber für ein absolutes Spitzenteam fehlen uns in allen Bereichen, fehlen uns noch einiges, aber das Schöne ist, wir können Tag für Tag trainieren, wir können intensiv uns vorbereiten und das Gute ist auch, es gibt noch 42 Punkte, glaube ich, zu vergeben und in den 42 Punkten sind noch viele Wochen und in den 5 Wochen wird es auch darauf ankommen, wer hält die Truppe beieinander, wer macht in den nächsten Wochen nochmal Schritte, wer hat am Ende auch wenig Verletzte, wenig gesperrte Spieler und wer das alles für sich vereint, der wird am Ende aufstehen. Wie wichtig werden die Fans zusammen am Sonntag für Sie? Die Unterstützung, weil Magdeburg kommt mit 1500 und die sind ja bekannt, dass sie stimmgewaltig sind. Wie wichtig werden die eigenen Fans am Sonntag? Ja, das ist ein schwieriges Thema, weil ich schon auch so ein bisschen so die Tendenzen feststelle. Das ist keine Kritik, aber ich weiß, dass die Leute, und das meine ich damit, wenig mit der aktuellen Situation anfangen können. Und das ist so am Mannheim ein bisschen festgestellt. Wir spielen eine 1 machen ein Riesenspiel und ich habe das Gefühl gehabt, die Leute waren jetzt nicht zufrieden mit dem, was wir geboten haben. Und dann denken wir, hey, halt die Dinge einfach mal, lass die zwei gerade. Und seid froh, dass wir momentan 11 Spiele umgeschlagen sind und dann legen wir die Serie aus und verbessern. Und seid froh, dass wir ein gutes Spiel liefern und seid froh, dass hier eine Mannschaft auf dem Platz sitzt, die als einen auftritt. Und deswegen, wie gesagt, wird es schon auch wichtig sein, dass die Fans jetzt auf den Sonntag ein gutes Gespür haben. Die hauen sich richtig rein und wir brauchen eine maximale Unterstützung, sowohl vor dem Spiel, also die kompletten 90 Minuten, aber vor allen Dingen auch am Ende vom Spiel, wenn es abgepfiffen ist. Und nicht, dass manche dann sagen, jetzt haben wir unentschieden schon wieder gespielt, jetzt hätte man eine riesen Chance gehabt. Die Chancen gibt es in den nächsten Wochen an. Da muss keiner irgendwie glauben, dass die Saison irgendwie in Schutt und Asche mit dem Spiel getreten wird. Und das, glaube ich, wird wichtig sein. Und ich hoffe schon, dass wir vor allem jetzt auch im Heimspiel, dass wir die Fans so sensibilisiert sind, dass, und das meine ich nicht bloß die Kurve, sondern auch Stehhalle, Haupttribüne, dass wir alle auf unserer Seite haben und sagen, hey, die pushen uns so nach vorne. Das war gegen Braunschweig so. Natürlich ist es dann euphorisch, wenn du 4-1 führst, keine Frage. Aber wir müssen auch solche Momente wieder kreieren wie gegen Unterhaching. Also es ist in der 90 plus 3 kannst du das 2 einschießen. Und nicht in der 85, nicht in der 70. und sagst, du schießt das 3-4, also da kann jeder jubeln.
sondern das müssen wir hinbekommen, dass wir da, so wie die Mannschaft auch konsequent spielt, dass wir auch Fans haben, die uns konsequent von der ersten Minute bis zur letzten Minute und auch wenn mal was schief geht, uns unterstützen und auch an unserer Seite sind. Heißt das dann, dass der Push so in den letzten Wochen so ein bisschen gefehlt hat von den Fans, weil sie eben, oder wie wollen Sie das genau darstellen, oder wie stellen Sie das fest, dass die Unterstützung nicht so euphorisch ist wie nach oder unter dem Spiel gegen Braunschweig? Ja, ich glaube auch, das Spielverläufe machen natürlich schon ihr eigenes Thema, aber ich glaube auch, die Erwartungshaltung ist einfach gestiegen. Das ist einfach so, das ist der Fluch der guten Tat, das ist der Fluch, sagen wir mal, dass du 11 Spiele umgeschlagen bist, dann denkst du natürlich, wir können uns schon über Unentschieden mal fahren. Wenn wir in Meppen unentschieden spielen, dann ist das ein Riesenergebnis in Zwickau. Wenn wir zu Hause einmal gegen Mannheim ein 1-1 holen, haben wir aber ein Top-Spiel geliefert und waren einfach bei einer Situation unaufmerksam. Dann muss ich doch einmal die Qualität des Spiels sehen. Und ich glaube einfach, dass das schon wieder die Leute natürlich sagen, jetzt haben wir so gut. Und ich weiß natürlich, diese Gier, dieses Verlangen, jetzt wären wir ganz knapp dran, Mensch, lass uns das blöde Spiel nur gewinnen und dann wären wir voll dabei. Ich kann das verstehen, dass die Leute im ersten Moment natürlich, so wenn abgepfiffen ist, so das Gefühl haben, wir haben die Chance verpasst. Nein, wir haben keine Chance verpasst. Sondern immer wieder, wir haben 42 Punkte zu vergeben. Und es darf keiner unruhig werden, und die Mannschaft macht das zum Glück nicht. Es darf keiner unruhig werden, wenn man ein Spiel nicht mit 3 Punkten belohnt, sondern wir müssen konstant durchpunkten. Wir müssen konstant in der Qualität durchspielen. Dann haben wir eine gute Chance, eine starke Saison daraus zu machen. Aber wie gesagt, wir brauchen momentan, müssen wir auf den Platz 17 absichern. Das ist unsere erste Prämisse. Und du darfst nicht so gierig werden. Und der Mensch hat leider immer so eine Gier in sich, dass er glaubt, wenn er 1 hat, muss er gleich die 5 anderen Dinge auch noch. Nein, Schritt für Schritt gehen. Und das müssen die Fans ja begreifen. Schritt für Schritt. Und wir gehen Schritt für Schritt. Und freut sich, dass die Mannschaft einfach intakt ist, dass die Mannschaft, glaube ich, doch einen sehr, sehr guten Fußball spielt und dass die Mannschaft seit 11 Spielen kein Spiel mehr verloren hat und dass es seit 11 Spielen unbesiegt ist und dass wir am Sonntag alles dafür tun, dass ein 12. unbesiegtes Spiel. Aber ich weiß auch, wenn man neutral ist, würde man sagen, die haben auswärts 8 Mal unentschieden gespielt, von 12 Spielen. Die 60er haben auch jetzt viele unentschieden. Ja, das ist ein typisches 1-1, 2-2, keine Ahnung. Nein, wir werden alles dafür tun, das haben wir in jedem Spiel gemacht, dass wir gewinnen wollen. Aber wir können auch nicht immer alles so uns ausmalen, wie wir es gerne hätten. Wie gesagt, und deswegen, glaube ich, dass die Fans die Erwartungshaltung für sich auch ein bisschen reduzieren sollten. Ich glaube, das ist wichtig auch, dass man sagt, sind wir doch froh, dass wir jetzt 9 Punkte weg sind von hinten. Sind wir doch froh, dass wir auch 6 Punkte nach vorne haben. Das ist auch eine schöne Situation, da freue ich mich auch drüber. Da bin ich nicht der, der bremst und sagt, nee, also nur unentschieden spielen, wir wollen nicht aufsteigen, sondern nee. Aber wir müssen doch zuerst einmal das Thema nach hinten einmal in den Griff kriegen. Da machen wir momentan riesige Schritte und das muss, glaube ich, der Fan honorieren. Und das, glaube ich, machen die meisten. Aber ich weiß auch, so nach so einem Spiel, ich tue mir selber schwer, wenn wir gegen Mannheim 1-1 daheim spielen und du hast ein Riesenspiel gemacht und sagst, ja Mensch, jetzt hast du das Spiel nicht gewonnen. Das ist ja richtig scheiße, ist das auf gut Bayerisch. Das ist richtig Mist. Du hättest dich belohnen können und die Mannschaft hat sich nicht belohnt für ein richtig geiles Spiel. Dass dann im ersten Moment also mal so eine kleine Enttäuschung sich breit macht. Aber das Gute ist trotzdem, wir müssen es schaffen, dass wir trotzdem die Enttäuschung kurz halten, ganz kurz halten, anfeuern, die Mannschaft weiter supporten. Das braucht die Mannschaft und ich glaube, das hat die Mannschaft verdient. Ja, das ist schon immer Stadt rein, wir haben 6 Punkte mehr und man hat das Gefühl, dass es irgendwie die meisten wurscht sind. Oder ist ein A enttäuscht, der Ingolstadt hat zwar verloren, hat auch unentschieden. Serie bei euch ist trotzdem oder die Folge und die Leute interessiert das bisschen. Ja, Gott sei Dank. Deswegen bin ich ja hierher als Trainer gegangen, weil ich das Gefühl habe, dass im Verein einfach viele Leute sind und dass es keinem im Arsch vorbeigeht. Und das, glaube ich, ist A und O, dass die Leute sich mit dem Verein erleben und deswegen tritt sich also eine kleine Enttäuschung ein bisschen breit und man sagt, Mensch, und das haben wir jetzt eigentlich gefühlt seit 6 oder 8 Spielen, habe ich das Gefühl, jedes Spiel ist das Wichtigste, als geht das Spiel entscheidet, ob es nach oben oder unten geht. Käse, völliger Käse. Es gibt 42 Punkte, so und das wird. Wir werden in den nächsten Wochen immer wieder mal an diese gefühlte Weggabelung kommen. Gehen wir links, gewinnen wir, dann gehen wir vorne, gehen wir rechts, gewinnen wir nicht, ist alles Mist. Käse, das ist völliger Schwachsinn, sondern es geht 42 Punkte und man sieht, die Liga ist schwierig. Die Liga ist deswegen nicht schwierig, weil vorne schwache Mannschaften muss sein, sondern weil einfach die hinteren Mannschaften auch Qualität haben. Es wird jener nochmal kommen, da werden wir sich auch darauf einstellen. Es werden andere Mannschaften jetzt auch
möchtest du am Wochenende in Halle spielen, regnet. Also egal wo du spielst, hast du das Gefühl, ist schwierig. Es gibt sicherlich 2, 3 Mannschaften, wo du momentan das Gefühl hast, die können jetzt momentan in der aktuellen Form wenig punkten, aber von den 20 Mannschaften hast du das Gefühl, 16, 17 Mannschaften sind immer in der Lage zu punkten, egal gegen wen die spielen. Und das macht es auf der einen Seite, vielleicht ist es eine Schwäche, keine Frage, der Spitzenmannschaften, aber ich glaube, das ist eine Stärke und das macht die 3. Liga interessant, dass du vor dem Spiel nicht weißt, wie es ausgeht. Und es gibt andere Ligen, da weißt du vorher schon, wie es ausgeht. Und die nehmen ja für was geht ins Stadion, wenn ich schon das Ergebnis kenne. Also da kann ich nur reingehen, weil es vielleicht gute Bratwurst gibt. Und kaufen ein paar Bratwürste oder so. Von dem her, wie gesagt, glaube ich, ist es wichtiger, dass wir für uns unsere Dinge einfach erledigen und dass die Fans bei uns nach wie vor hinter uns stehen, dass die Fans uns anfeuern und die Fans am Ende alles dafür tun, dass wir erfolgreich sind. Ja, das aktuelle Ziel werden wir vielleicht hoffentlich jetzt in 5, 6 Wochen erreichen, dass wir so viele Punkte haben, dass wir mit dem Platz 17 nichts mehr zu tun haben. Aber wie gesagt, in den nächsten Wochen müssen wir uns dafür noch gewaltig stellen. Sie waren ja Trainer auch schon in der 2. Liga beim 1. FC Nürnberg, sind jetzt in der 3. Liga. Wie groß ist die Diskrepanz bzw. der Unterschied zwischen diesen beiden Ligen? Das ist anders halt einfach. Wir spielen, du musst mit vielen anderen Dingen einfach klarkommen, weil wir spielen ja, von den Regeln, das ist ein bisschen anders, das habe ich schon mal gesagt, mit Videoassistenten und so weiter. Aber es sind teilweise schon auch Plätze dabei. Jetzt, ich denke jetzt mal an Münster zurück, da war ich jetzt am Freitag wieder beim Münsterspiel, und das Münster gegen Würzburg schon im Stadion. Das sind einfach die Platzverhältnisse, die sind einfach nicht adäquat zum Fußballspiel. Das muss man einfach mal ehrlich sagen. Das hat mit Profifußball nichts zu tun, was die haben. Auch wenn das schwierig ist, ich weiß, dass es für einen Drittligisten auch schwierig ist, ja bei uns mit Trainingsplätzen, dass du schön mit dem Schuss hältst und dass du Top-Bedingungen hast, das ist in der 2. Liga anders ausgeprägt. Da ist einfach da hingehend, dass du einen besseren Untergrund, aber wie gesagt, ansonsten ist das, die 3. Liga ist so, durch das war natürlich auch die Mannschaften ein bisschen anders aufgestellt sind. Du hast hier einfach in der Ausländerregelung ganz andere Voraussetzungen. Du kannst keine Nicht-EU-Ausländer verpflichten. Also du bist jetzt hier so mal extrem deutsch ausgerichtet oder europäisch ausgerichtet. Und das sehen wir bei uns. Wir haben eigentlich, glaube ich, keinen Ausländer in unserer Mannschaft. Und von dem her ist es natürlich auch dann teilweise bist du dann vielleicht deine Qualität ein bisschen limitiert. Und die Spieler und die Spiele sind einfach bis zum letzten Moment hart umkämpft. Und das ist, bis zum letzten Moment hast du das Gefühl, das könnte jetzt links ausgehen oder rechts ausgehen. Und das macht es schwierig und das macht es kompliziert auf der anderen Seite. Und du musst jede Woche voll an die Grenze gehen, musst läuferisch alles raushauen, damit er drin ist. Weil, wie gesagt, über diese fehlende Spielerqualität teilweise musst du vieles läuferisch komplizieren. Du musst über den Kampf kommen. Und das ist dann schon die Kampfliga. Aber es ist interessant, wie gesagt, und man merkt auch, dass da einfach interessante Spiele drin und interessante Spiele, die zu coachen macht einfach von diesem Spaß. Also jetzt ähnlich von Mannheim, aber Magdeburg war ja vielleicht sogar noch schwächer insgesamt das Spiel oder in der Hinrunde. Was kann man aus dem? Ja, das haben wir jetzt nicht angeschaut, das Spiel, weil sich jede Woche zu gewollen. Solche Niederlagen 0-4, 1-5. Man merkt schon, die Spieler das gewaltig, schickt immer so ein bisschen in die Klamotten drinnen, dass sie die Spieler genervt hat, dass sie dort einfach schlecht gespielt haben. Ich glaube, das war einfach ein grundsätzliches, nahezu kollektives Versagen, was Einstellung betrifft, was Kampfbereitschaft betrifft, das war einfach dann so. Und das müssen wir am Wochenende hinbekommen. Aber wie gesagt, Magdeburg hat jetzt, wie gesagt, nach dem Sieg hat danach einen kurzen Flow gehabt, aber jetzt sind sie halt seit Ende November, tun sie sich schwer, einfach Spiele zu gewinnen. Und sonst Trainerwechsel hinter sich, ja, aber haben Spieler drin, die hätte ich auch oft gern. Also wie gesagt, das ist eine Top-Mannschaft. Und wie gesagt, da wird schon schwer, dass wir am Ende das 1-5 unsere Revanchieren können, in Anführungsstrichen, weil Revanche ist eigentlich nicht, sagen wir, die Voraussetzungen haben wieder was andere. Es sind zwar andere Trainer, bei jeder Mannschaft sind andere Trainer an der Linie. Und kann man auch vorstellen, dass die Mannschaft, die am Sonntag gegen uns spielen von Magdeburg, wenig gemeiner mit der Mannschaft, die uns 5-1 geschlagen hat. Wie weit ist der Dennis selber an der Linie als Ex-Magdeburg? Ja, eher weniger. Also da siehst du eher andere Informationen, weil zumindest ein neuer Trainer da und was würdest du Dennis sagen? Wir unterhalten mich grundsätzlich mit meinen Spielern gerne über die Vorgängervereine, weil es mir einfach dann auch ein bisschen ich ein besseres Gefühl gibt, die Spiele zu verstehen.
weil so, jeder Spieler, wo er gespielt hat, hat er sicherlich auch was Positives mitgenommen und er hat sich auch positiv eingebracht und ich glaube, dass Dennis Erdmann jetzt eine gute Magdeburger Zeit gehabt hat und dass die Magdeburger, glaube ich, nicht negativ über ihn reden. Im Gegenteil, sie haben eine sehr, sehr positive Erinnerung und von dem her, wie gesagt, das ist für mich immer interessant, einfach so ein bisschen dann sowas, so ein Gefühl dafür zu kriegen, warum hast du dort gespielt, wie war das für dich und so weiter. Und das ist einfach dass du den Spiel auch besser handeln kannst. Und ja, Dennis von Magdeburg einfach in höchsten Tönen spricht er davon. Das ist ähnlich wie hier, ein Verein, der ein geiles Stadion hat, der Fans hat, die das Stadion voll machen. Und das sind keine 8000 reinpassen, sondern ein bisschen mehr. Und die Stadt und die ganze Region am Ende des FC Magdeburg lebt. Und das macht es halt für uns auch schwierig, weil es auch emotional ist. Und der Verein natürlich jetzt halt aufgrund der schwierigen Situation alles tun wird, dafür den Bock jetzt bei uns umzuschmeißen. Kennen Sie den Billy Wollitz persönlich? Nein. Also wie gesagt, haben wir einen Spieler gesehen, da habe ich ihn geschätzt, wie den Osnabrück damals richtig als Fußball unterwegs war, weil er genau das, was er glaube ich jetzt auch von seinen Spielern verlangt, hoher Einsatz, Ärmel hochkrempeln, bis zur letzten Minute als Spieler sinnbildlich verkörpert hat, aber ich habe jetzt mit ihm weniger zu tun gehabt, sondern die hat sich momentan gesagt, wir waren nie in den gleichen Ligen unterwegs. Gut. Dann weise ich zum Schluss darauf hin, weil ich war selber in Münster bei dem Spiel mit dem rassistischen Vorfall. Also wie gesagt, es wird am Sonntag eine Aktion geben in allen Drittligastadien. Jetzt werden die Spieler zum Aufwärmen mit diesem Trikot rauslaufen und werden ein klares Zeichen setzen gegen Rassismus, gegen Diskriminierung, gegen Ausgrenzung. Und ich denke, das war ein starkes Zeichen in Münster. Das ist eigentlich nicht weit weg von meinem Block passiert, wo ich gesessen bin. Und ich glaube, die Fans in Münster und alle, die Zuschauer waren, haben sich da richtig gut verhalten. Und ich glaube, dass auch in solchen Fällen Zivilcourage gefragt ist. Zivilcourage, dass man sich auch dagegen auflehnt, wenn man vielleicht das Gefühl hat, man ist alleine. Aber ich glaube, man hat auch in Münster gesehen, man ist nicht alleine. Viele Leute und die meisten verachten sowas. Und ich glaube, dass die Aktion jetzt am Sonntag viele Leute nur in den Stadien sensibilisieren soll. Wir haben bei uns kein Problem in der Hinsicht, Gott sei Dank. Und wir werden auch alles dafür tun, als Verein, als Trainer, eine Mannschaft, dass wir in diesem Thema immer frei sind davon und dass wir davon nicht berührt werden. Aber wie gesagt, sensibilisieren schadet die, ständig die Antennen draußen sagen für das Thema. Und wie gesagt, ich hoffe, dass die Aktion dann am Sonntag bei dem einen oder anderen, der in dem Punkt Schwierigkeiten hat, den letzten Klick macht bei ihm und wir zukünftig solche Szenen wie jetzt in Münster nicht mehr sehen. Gut, vielen Dank. Könnte ich noch ein Foto machen? Viel Erfolg für Sonntag.